sind wieder mal mit der Familie on the road. Chopper, Darling, 50 Kilometer von Graz. Im Schnee, in Austria. Das war ein Wein, ja. Jetzt gehen wir da schön essen. Im Wokhaus Mandarin Graz. Jetzt sind wir bei einem Grazer Spezi. Beim schönen Erich. Im schönen Graz. Im schönen China-Restaurant. im schönen China-Restaurant. Bei den Chinetzen sind wir, bei den Chinetzen. Es nennt sich Mandarin. Rock and Roll. Show me love. Old school house music. Alright, alright, alright. Maravinka. Wepa, wepa, wieder lepa. Mara freut sich schon. Wir sind da im Dorf, in der Dorfdisco, im Holadrio, Schlagerstadel. Ja. Für da hast du jetzt so schick gemacht. Aber hey, jetzt steht die auf dem Land, kommen jetzt mal nicht mehr raus. Also Jungs, jetzt gehen wir da ins Holadrio, Schlagerstadel, da im tiefsten, in der tiefsten Steiermark. Yippie! Oh mein Gott! Hey Freunde, schaut mal, das sind noch faire Preise. Schnäpsli 2,70, Jägermeister 2,70. Das ist eben noch ungarische Grenze, oder? Das ist eben noch Steiermark. Rock'n'Roll! Steiermark, eine neue Brate, Briateli, Marian from Slowenska! Guten Morgen. Guten Morgen. Ja, guten Morgen. Ja, guten Morgen. Ja. Morgen. Morgen Fürstenfeld. Guten Morgen Steiermark. Guten Morgen Österreich. Ich wünsche ganz einen schönen Sonntag hier aus der Steiermark. Da drüben ist schon Ungarn. Habt einen schönen Sonntag. Servus. Tschüss euch. Und Baba. Jetzt haben wir eine richtige Biker hier. Von wo seid ihr? Ukraine, Ukrainski! Das haben wir Biker da. Das ist ein Wahnsinn, mein Grazer. Sag mal was auf Ungarisch. Ah, das sind noch richtige Biker da. Ukrainski Biker!
Ukrainski bikers! Horny bikers, Ukrainski! Cool, very cool, very cool. Wieder você! Welcome to Sopron, Ungarn! Man merkt, dass wir in Ungarn sind. Überall Zahnärzte da in Sopron. Frisch kannst du machen, Maniküre, Pediküre. Dann plastische Chirurgie, Kids to go. Zahnärzte, etwa glaub 50 verschiedene Kliniken. Welcome Sopron! Haben wir noch Zahnärzte hier? Ah? Na servus! So, hier kannst du im Hotel hier direkt im ersten Stock zum Zahnarzt. Und hier, gleich hier drüben, ist dann die Sauna. Neben dem Zahnarzt, Sauna, Zimmer, alles auf dem gleichen Stock. Da in Sopron. Am Jumper gefährt's. Gell, Joppi? Gefährt's an Mami auch? Mami gefährt's an. Oh, das ist oldschool da. Und das wäre dann Sopron. Mein Grazer Spezi hat gesagt, da hat es das riesen Einkaufszentrum. Da kannst du gerade alles machen, von den Nägeln über Chirurgie, Zähne, Brust, Fett absaugen, was das Herz begehrt. Joppi, hä? Machen wir dir eine Vampirzähne? Ja. Okay. Also auf Deutsch, ungarische Gulasch mit Käse-Knockout. Noch mit Eier-Knockout. Mit Spätzle mit Eier-Knockout. Und für meine Königin gibt es auch einen schönen Lachs mit Kartoffelpuffer und Spinat. Das ist ungarische Küche. Wie sich's gehört, in Ungarn darf nie fehlen eine schöne Palinka. Eggeschegedre. Nastrovia, Schiveli, Eggeschegedre. Ist das Rezept von der Firma Das ist unser schönes Rosengartenhotel, wo es auch die schönen weißen Dental-Weißzähne gibt. Da unten ist das Casino von Sopron und hier ist das Sopron Plaza. Da gehen wir jetzt hin. Für die Frauen gibt es neue Nägel zum Bratwurstpreis und für die Herren gibt es noch einen lecker Palinka. Eingeschägelt. So Freunde, ist das geil oder ist das geil? Ein ungarischer Biker-Schneemann. Mega geil, oder? Das gefällt mir. Pfui geil. Pfui geil. Ein ungarischer Biker-Schneemann. Das ist noch Art Design. Voll geil. Frühstück für Superheldinnen, Superhelden und Pornostars. So, meine Königin haben wir auch glücklich gemacht hier in Ungarn. Wunderschöne Schädelnägel im Sopron Plaza zum Bratwurstpreis von 36 €. Was kostet es in der Schweiz? 120. Schön, sexy, hexy. Unser Raubtier hat seinen ersten Maulkorb bekommen, weil wir jetzt in Graz auf die Schlossberg bauen wollen. Und in Österreich sind ja Maulkorbpflicht in die öffentlichen Verkehrsmittel. Und jetzt hat unser Chopper einen Maulkorb gekriegt und sieht auch richtig gefährlich aus, gell, Burbeli? Jetzt bist du ein richtiger Gangster. Ja. Crank that twang, stomp that beat. We're country bred rebels on these muddy streets. Boots thumb bass, whiskey soaked heat. Get ready to grind till your heart skips a beat. Yeah. Red clay highways under neon moons.
Boots on the bar, we're about to swoon. Leather and lace, hips locked in place. A rebel romance in this dirty dance space. Moonshine dripping off your cherry red lips. My six-string thunders while your body revs. Slide in close, feel that southern tick-tock. Two outlaws colliding on this honky-tonk block. No rules, no tie down, no curfew tonight. When you're pressing to me, everything's alive. Raise hell, get wild, let the Speakers blow. We own this flow, let the whole world know. Get low, grind slow. Dirty South Cool, Outlaw das Show. geht's da. Mit Spit dem Licht. that whiskey, let your wild side Da. show. Angel aus Bergover. Voll geil. Heat on overload. One more round of whiskey and we're never letting go. Never letting go. Never. Steel guitars wail like a banshee's cry. Your body whispers secrets I can't deny. Blood red lipstick, eyes blazing flame. In this outlaw rhythm we stake our claim. Tattoos glimmer under ballroom light. Every breath you take fuels my appetite. Graffiti hearts on the restroom stall. We ride our legends when the backbeat calls. No fences, no borders, no heartbreaks tonight. Our hearts are on fire in this grinding fight. We howl at the moon and we curse the dawn. One dance away from never moving on. Get low, grind slow. Dirty South Outlaw Show. Spin that whiskey, let your wild side show. Ooh, scooting cheek to cheek, heat on overload. Oh, One more round of whiskey and we're never letting go. slide your spine to the rhythm divine. Where outlaw lovers on a Sabbath of wine. Skies erupt in a thunderous roar when our souls collide on that wooden floor. Raise your glass, let the rafters shake. This dirty can country shake it rap is ours to take. Get low, grind slow. Dirty South Outlaw Show. Spin of that Batman. wild side show. And cheek to cheek, heat on overload. One more round of whiskey and we're never letting go. Get low, grind slow, ride the outlaw flow. Turn up that twang. Let the whole world know. Well, Southern hearts blazing in the midnight glow. Bought it once, buy it twice, let the outlaws roll. Hands in the air, boots in the dirt. We live for the grind, we thrive on the hurt. Outlaw country rap renegade, dirt dancing forever, unafraid. Schön gemacht. Ah, Sehr schön. Dieses Graz. Das ist ein Wahnsinn. Freunde, wir sind ja nicht auf Spaß hier, sondern jetzt wird gearbeitet. Burnout Bikes macht ja nationale und internationale Motorradtransporte. Und jetzt tun wir für den coolen Erik sein Bike in die Schweiz importieren. Er zieht in die Schweiz um. Das Bike kommt also als Umzugsgut in die Schweiz. Wir machen die ganzen Zollformalitäten und überführen das Bike in die Schweiz. So, ich und mein Hilfsarbeiter haben jetzt circa 4 Minuten 30 gearbeitet, Motorrad verladen, angezogen, Dokumente entgegengenommen und jetzt haben wir wieder Feierabend. Gell, Chopperli? Jetzt genießen wir noch ein bisschen Graz. Weiter, Freunde, ihr wisst Bescheid, wie immer in jeder Stadt. Pflichttermin hier beim Dealer in Graz, bei Clock Tower, Harley Davidson Graz. Da hat es ein Restaurant, Clock Tower American Bar and Grill von Harley Davidson Graz, genau nach meinem Geschmack. Nur schon hier, den Empfang finde ich richtig geil. Da natürlich die gleichen Freiheitsstatue wie bei uns im Showraum. Ne? Dann guckt euch mal die geilen Stühle an. Sieht man das? Ist es geil oder ist es geil?
war eine richtig schön schicke Bahn, ne? Leider hat der Eberhard nicht zu. Die haben aber hier sogar T-Shirts, die man käuflich erwerben kann. Richtig cool gemacht. Also die Stühle, die sind richtig pornös, die würden sich bei uns auch gut machen. Ja, sogar hier der Ausschau ist alle gewesen. Also richtig geil. Mir gefällt diese. Schaut euch mal die geilen Lampen an. Richtig cool. So, jetzt gibt es hier ein leckerer Burger. Fast wie bei uns. Kann man vom Restaurant in den Shop schauen. Alle lesen. Richtig cool. Servus Burnout Bikes Freunde. Wir sind hier in München, Hauptstadt von Bayern. Hier vorne 100 Meter ist Geiger Cars, auch einer seiner verrückten Trucks. Und Indien, aber wir sind natürlich traditionell, wie in jeder Stadt, hier beim Harley Dealer in München, House of Flames. Natürlich ist das München Chapter hier zu Hause. Welcome Harley Davidson München. Auf dem Chopper mit der Marke gefällt es hier. Ein Haus of Flames. Jetzt gehen wir noch hochgucken. Attacke! Sollte mal die T-Shirts ordentlich zusammengelegt werden. Hier. Okay. Achtung. Geil. Das war die Runde. Der Harley Davidson, House of Flames, München. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Danke fürs Zugucken. Bis zum nächsten Mal. Tschüss zusammen. Hier von Burnout Bikes aus München. Freunde, wir sind hier in Schliersee in Oberbayern in die Alpen bei unseren Münchner Freunden, dem Schlüpfer Josef und der sexy Susanne. Hier traditionell bayerisch essen, wie heißt das hier? Ratskeller Schliersee. Im Ratskeller Schliersee, in der Opa hat's da ein Schweinsbraten, ein Moss. 1, 2, super. Hier sind wir in Oberbayern und das ist mal eine Ausschankanlage und ein richtiger Wirt hier. Machst du das Bier? Logisch. Super. Das ist mal richtig bayerisches Essen.
Das ist ein Schweinebraten und ein Bierbraten in einer bierbraunen Bierbratensoße. Schön mit Kartoffelknödel, mit bayerischem Kartoffelsalat mit Gurke, Krautsalat mit Speck. Dann haben wir hier bayerische Kässpätzle mit Röstzwiebeln und ein bayerischer Mischsalat und ein bayerisches Bier. 1, 2 gesoffen, 3, 4 geschissen. Guten Morgen Mädels, guten Morgen Freunde. Hier vom Schliersee in die Bayerischen Alpen in Oberbayern, circa eine Stunde weg von München. Hier kommt auch der berühmte deutsche Skifahrer Markus Wasmeier her. Ja, und jetzt geht's zurück in die Schweiz. Wir wünschen euch noch ganz einen schönen Tag. Wir sagen Servus, Viertel und Baba hier aus Oberbayern, Deutschland, vom Schliersee. Tschüss dabei! Und schön gemacht hier, dieses Oberbayern. Und ich rede jetzt nicht von der Disco in Mallorca, sondern hier vom schönen Oberbayern. Morgens um 7. Schön gemacht, ja? Ja, wir sind hier im schönen Allgäu bei Kaiserwetter, die schönen Alpen im Hintergrund. Wir haben noch ca. 40 Kilometer bis Lindau. Dann geht es wie gesagt zum Zoll in St. Margrethen. Wir sind also voll in der Zeit, können das Motorrad pünktlich vor dem Mittag zollen. Wir haben alle Unterlagen dabei. 1844 Formular für das Übersiedlungsgut, 1320 für den Import in die Schweiz. Ja, Zollamt St. Margrethen. Das Bike ist ready für die Zöllner, um hier Rahmennummer abzulesen. Die ganzen Dokumente habe ich dabei. Jetzt geht's mal rein. Und ich schätze mal, in einer Stunde ist das Bike ein offizielles Schweizer Motorrad. Servus Freunde, ich bin André von Burnout Bikes. Wir machen ja nicht nur Motorradhandel, Service, Reparaturen, Umbauten, MFK, Tuning, Neuaufbauten. Nein, wir machen auch Motorradtransporte, national und international. Dieses Bike kommt jetzt hier von Graz in die Schweiz. Wir machen die ganzen Zollformalitäten. Das Bike kommt jetzt als Umzugsgut in die Schweiz, weil unser Kunde in die Schweiz auswandert. Wir machen die ganzen Formalitäten, nationale, internationale Transporte. Wir haben Anhänger für Trikes, für Seitenwagen. Es ist versichert, falls ihr Motorradtransport wollt, burnoutbikes.ch. Schöne Grüße hier von Graz. Tschüss zusammen. Das Bike vom Erik ist verzollt. 1320 Formular. Burnout Bikes hat alles gemanagt. Ist jetzt offiziell ein Schweizer Bike. Falls ihr euer Bike in die Schweiz importieren möchtet, gibt es nur eine Adresse: burnoutbikes.ch. Biketransporte international, national. Wir sind die Top-Adresse. Wird im Bus transportiert, schön geschützt vor Steinschläge, Wasser, Schnee. Natürlich haben wir auch Anhänger für Seitenwagen, Trikes, was auch immer. Wir sind euer bester Partner für Biketransporte. Burnout Bikes, tschüss hier vom Zoll in St. Margrethen. Yes!